Hallo und salut zusammen zu dem gemütlichen kurzen Video heute am Abend. Wir nehmen auf und wir spielen ein bisschen Bulletschach, oder? Weil ich meine, da muss man nicht zu viel überlegen. Besser gesagt, man kann gar nicht überlegen. Das ist aber auch der ganze Witz an der Sache. Da zurück, so auch immer. Zack, easy. Ah, okay, wir rangieren es also da rein. Ja, schieben. Klassiker. Zack, nimm da. Dankeschön, dass du da nicht nimmst, Pisser. Ja, da nehme ich. Da nehmen wir alles. Alles wird genau da. Ich meine, es ist ja gratis, oder? Okay, vielleicht doch nicht, hä? Bam. Easy. Ein bisschen Druck aufbauen. Easy peasy, bisschen Druck aufbauen. So. Ein bisschen entwickeln. Jawohl, chillig, vanillig entwickeln. So, der kleine Freund raus. Ja. Das ist sicher nicht schlecht. Kein schlechter Zug. Gang weg. Ich nehme das sowieso, weißt du? Das weißt du doch, oder? Oder wir wollen es ja mal hoffen, oder? Der ist frei. Okay, der war gratis gesehen, sagen wir es so. Jawohl. Das geht nicht. Das geht nix. Jetzt habe ich nicht eine Welle. Da eine Welle. Aber das ist komplett okay. Das ist ein Schachmatt. Nein! Ah! Ja, das hat er gut gespielt, muss man sagen. Das hat er gut gespielt. Auf jeden Fall. Wow! Those pre-moves, bitch. Those pre-moves. The pre-moves. The pre-moves. The pre-moves. Yeah! Dang it! Ah, das habe ich nicht machen. Who cares? Haha, da. Ah, ja, okay. Exchange. Da bin ich immer dabei. Bam. Lage? Wo ist das Problem? Okay. Zurück. Zack. Okay, zack. Ich will die Springer haben. Gehst weg? Ja, easy. Okay. Nein. Angreifen. Schieben. Schieben, bitte. Bitte, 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 bitte. Ich kann doch sonst nicht. Jawohl, Schach. Schach. Mit dem Turm. Oh, das habe ich nicht erwartet. Aber easy, Jungs. Easy. Auch keine Zeit. Darum ist das kein Problem. Bam. Zack. Schiebst. Okay. Ja. Jawohl! Jawohl! Ja! Geil! Geil! Geilo! Geilo! Okay, nach dem Spiel ist fertig. Ist das so vergeladen? Hopp! Hopp! Wie ist eigentlich so die Hintergrundmusik? Die ist neu. Die ist neu. Die ist komplett neu. Zack. Jawohl. I don't care. Well, I don't care. Okay, anscheinend wirklich gar nicht. Oh, what? Oh, what? Ah, nee. Aber nicht wirklich, oder? Oh, Scheiße, du bist also wirklich ein Idiot. Oh my gosh. Oh, Scheiße, bist du ein Idiot. Oh, Scheiße, bist du ein Idiot. Aber so richtig im Fall. Einfach so richtig. Kollege. Jawohl. Tischle. Da. Schach. Nein. Nein, jetzt sehe ich sie. Ah, ist einfach so ein Idiot. Ah, ist einfach so ein Idiot. Alter, ich sollte mich glücklich schätzen, so eine Vollidiot als Gegenspieler zu haben. Nein! Nein! Na! Fuck! Gut gemacht! Gut gemacht! Ah, good game! Ah, good game! Na, ja, stark! Okay, dann hören wir jetzt auf. Tschüss! Das war's gewesen. Bis noch. Bye!